Hi, Leute, oder wie man sein erstes Video beginnen will. Da gibt es halt verschiedene Arten. Heute mache ich das Unboxing hier mit dem Lego Weihnachtsfest. Und das habe ich schon mal geöffnet, habe aber wirklich noch keine Tüte oder so. Das ist noch komplett neu. Hi Leute, nett, dass ihr bei Energy Bear eingeschaltet habt. Geh bitte weg. Cooler Geh bitte weg. Okay. Ja, mein Kanal heißt Energy Bear. Darf ich nicht auch mal in deinem Video vorkommen? Nein, das ist ein bitte. YouTuber, Mann. Ja, ist mir egal. Also, Leute, das sind hier 4 Tüten. Und hier ist die Anleitung. Ich werde nur mit dem Adventskranz anfangen. Ja. Oder, war da gerade ein Jetski? Oder nee, das ist schlimm. So, wir fangen einfach mal von vorne an. Hiermit. Sorgi, geh weg. Sorgi, weg. Ja, ist an. Leute. Geh weg, Alter. So, öffnen wir mal. Hä, wie soll ich die Tüte nicht auf? Soll ich dir die Tüte geben? So. Kacke. Nein. Leute, alle Teile einsammeln. Warum? Alle wieder. Erinnert mich im nächsten Unboxing bitte daran, dass ich mir eine Schere nehmen soll, wenn ich die Teile von einem Lego-Set öffne. Hochladen. Da müsst ihr mich mal dran erinnern in den Kommentaren. So. Ist das ein Croissant? Schmeckt wie Plastik. Irgendwie ein bisschen. Ein bisschen wie Plastik. Gut, fangen wir an. Erstes Türchen. Super, und jetzt ist schon voll lange vorbei. Gut. Wir machen als erstes das hier. Wir bauen ein Piratenschiff. Versteht sich natürlich. Versteht sich vielleicht auch nicht. Alter! Ist das dein Kack Ernst? Du kannst mich nicht mit dem Kissen schlagen. Ich kann alles. Sag, hast du mein iPad gesehen? Wartet, Leute, entschuldigt mich. Ah, da liegt es. Entschuldigt mich kurz. Ich habe die Seite auf jeden Fall mal offen und werde es mal heute Abend Aber gut. das wäre schon mal nett, wenn ihr da schon mal arbeitet. Aber gut. Dann war auch erst. Kannst du das Kind nicht so überlegen? So soll ich. Nehmen. So, Leute. Dann wäre das auch geklärt. Aber das ist dann auch irgendwie so. So. Hier sind halt mini kleine Adventsdinger. So. So, Leute. So. Jetzt kommen die Segel. Oh, schön, wenn das ein Piratenschiff ist. Denke ich. Dann hat mir unsere Mutter gerade in 5 Minuten ungefähr, denke ich, einen YouTube-Kanal erstellt. Ja. So. Tüte 1. Ja. Erst das Teil Schiff ist fertig. Hier. Hier unten ist sogar Wasser. Jetzt kommt ein Vogel. Wie cool. Normalerweise würde ich ja euch jetzt das Video von Hugo zeigen, aber ich will ja niemanden spoilern. Erinnert mich
Videos, wenn ich was Lego baue, etwas versuche, die Teile besser zu halten, dass sie nicht wieder runterfallen. Gehst du bitte, Hugo? Leute, wo ich es gerade sage, meine Mutter lädt gerade ein Video hoch, also unbedingt gleich mal schauen, ob ihr ein neues Collage-Video findet. Ja. Das könnt ihr gerne machen. Wenn sie weiß ich mal. Na, ich sehe das weiß. Leute, ich bin wieder da. Endlich das erste Video und ich darf nicht mal dabei sein. Ich möchte es einfach. Cheers. Lässt du die Kamera vielleicht mal? Ich mach so, dass man gut sieht. Darüber könnte man nur dein Gesicht sehen. Ja. Tja. Hier wird schon Piratenschiff gebaut. Ja. Filmst du mich vielleicht? Ja? Okay. Gut. So. Ja, okay. Jetzt bin ich noch nicht fertig. Er kriegt sogar noch einen richtigen Kopf, wenn ich das richtig gesehen habe. Ja. So. Sieht ja schon eigentlich ganz gut aus. Aber der wird noch besser aussehen. Der bunte Vogel. Ich mache auch nur 5 Türchen. Die nächsten kommen dann im nächsten Ja, Detail. die ersten zwei dauern schon 6, 75, 57, Dann mache ich vielleicht nur 7. 2 Sets und dann. Wir warten einfach mal ab, wie lange es dauert. Warte mal. So, das ist ein kleiner Vogel. Soll es zumindest sein. Aber man baut ja noch was dazu. Also beschweren wir uns ja mal nicht über Sachen, die noch nicht fertig sind. Warte, sorry, ich kann ihn nicht. Ja. So, ist das Ding immer noch an? Ja, ist es. Gut. Geh auf dem Bild. Willst du dich zu mir setzen? Dann sieht man dich auch. Fang mich! So, was mache ich hier? Danke, in seinem ersten YouTube-Video. Wie geil. Film mich. Was? Film mich. Ey, lass das ist nicht gemütlich. So. Ah, hier. So. Ich weiß nicht, das sind eigentlich Lego-Blätter. Ich kenne die immer als Blätter. Ich muss es nachchecken. Danach sieht man wieder aus. So. Oh, okay. Das ist der Vogel. Ich stelle auch mal hier hin. Wie lange dauert es schon? 7 Minuten. Was? 9 Minuten. Gut, dann baue ich noch das hier. Vielleicht schaffen wir auch die ersten 4 schon. Das wäre ja mal ziemlich gut. Hier, warte. Das Teil. Das findet man natürlich sehr gut. Also das war ja dunkelbraun. Erinnert mich mal daran, die Farben besser zu entscheiden. Also zu gucken, welche Farbe es ist, weil guck mal, die sehen nicht gleich aus, aber ich dachte, dass die Platte genauso aussieht. Also
Videos machst du denn heute? 2? Hä? Ja, das Teil, aber wo ist das? Ja, ich mache heute nämlich auch was mit. Irgendwas mit dir. Hä? Hallo, Teil. Willst du mir jetzt wirklich erklären, dass ich die Sets auseinanderbauen muss, um neue zu zeigen? Gut, dann suche ich das Teil hier kurz mal. Hier, da ist es. Das kann ich mir hier mal kurz wegnehmen. So. Dann haben wir das Teil auch. Hier. Ist das Teil auch richtig schon verbaut? Nein, ich denke nicht. Hier, da ist das Teil. Egal. Bauen wir einfach mal weiter. Das Video geht schon 12 Minuten. Ja gut, dann. Ja, nicht auf Pause. So, jetzt ist es ein Piraten. Dann hörst du mal auf. Hey, wieso hatte ich denn das auch gemacht? Das ist ein Mund. Oh. Egoisch. Ich weiß aber, wieso wir uns da abkriegen. Oh, ich habe hier das Teil. Egal. Nase von dem, was von dem Hirsch, denke ich. Kuh. Ganz kleine Kuh. Nein. Leute, schreibt in die Kommentare, weil wir werden ja gleich sehen, was. Okay, Das ist ein ein Stier. Oder eine Kuh. Schreibt es einfach in die Das Kommentare. ist ganz klar ein Stier. Ich weiß nicht, was so Gehirne haben. Ich weiß es nicht. Schreibt es einfach in die Kommentare, dann wissen wir es. Da, guck mal, der kommt auch schon Pause. Ja, 3 mache ich dann halt auch. Gut, und dann mache ich auch. Dann beende ich das Video und dann machen wir am nächsten Part auch 3 und dann nochmal 3. Das werden wir irgendwann schon zusammen haben. Aber wenn das Video nicht so gut läuft, ankommt bei euch, dann Macht er auch nicht mehr. müssen wir auch nicht die Mühe geben, es nochmal zu machen. Sowas. So.